Ich lebe hier in den Schweizer Bergen im Kanton Grabünden, im Klosters. Habe hier in zwei alten Walzerstellen und Atelierräume und wohne gleich auch etwa 100 Meter davon entfernt. Das heißt, ich habe einen sehr kurzen Arbeitsweg, den ich aber doch genieße. Ich bin Christian Bolt und bin ein leidenschaftlicher Bildhauer. Also Beginnen tut die Geschichte eigentlich mit dem Skizzieren. Der nächste Schritt ist dann kleine Modelle, wo ich das dreidimensional veranschauliche. Dieser Formungsprozess, den lebe ich sehr gerne in Ton. Es ist sehr weich, geschmeidig, die Formmöglichkeit ist unendlich. Der Marmor, mit dem ich arbeite, der kommt aus Italien, aus Carrara, das nennt man Marmo Statuario. Das ist derselbe Steinbruch, wo Michelangelo auch seinen Stein herhat. Das Prinzip in der Kunst ist, vieles lernen und nie davon gefangen werden. Das ist mein Lebensgredo auch. Ich muss den Mut haben und das Vertrauen haben, mich leiten zu lassen. So ein Stress, wie man sich das vorstellt. Überhaupt nicht. Michelangelo war so dünn und so, so groß ein Wand. Das war nicht der Michelangelo. Nein. Das ist, das ist alles da. Es ist nicht da. Ich bin verheiratet. Ich habe drei Jungs. die sind zwei, fünf und sechs Jahre alt. Okay. Mit drei Kindern, mit drei Jungs, da ist es lebendig, da ist es auch mal laut, da ist wirklich das Leben drin. Wir gehen sehr gerne in die Natur, ich habe auch das Glück, dass ich die Jungs noch begeistern kann, wirklich in die Berge zu gehen, also Berg zu steigen, Wanderungen zu machen. Sie haben auch ein Interesse. Daran, sich damit auseinanderzusetzen. Wo sind wir hier? Und ich darf wirklich sagen, die lieben das Leben hier in den Bergen. Ja, ja, das ist unser, ein, einer unserer Lieblingsplätze hier. Da gehen wir manchmal auch schnell äh, ja, am Sonntag nach der Kirche noch schnell, oder? <laughs> genießen hier eine Wurst. Und Super lecker! Hierher zu ziehen, das war eine der absolut besten Entscheidungen. Das war das war spitze. Genau, aber das allerbeste war natürlich unsere Entscheidung zu heiraten. Selbstverständlich. <laughs> Komm mal! Boy. Im Studium haben Kollegen gesagt, also wenn du noch Familie haben willst und Kunst, dann geht das sicher nicht. Und ich habe immer gesagt, ich glaube daran. Ich habe mich dafür entschieden, Familie in erster Priorität und trotzdem in der Kunst oder deswegen oder einfach trotz allem in der Kunst tätig sein zu können. Ich habe immer gesagt, Religion muss den Menschen frei machen, stark machen, stabil in dieser Welt. Je mehr ich über Gott kennenlernen darf, je mehr werde ich über mich selbst kennenlernen. Ich spüre, dass dieser Schöpfer mich liebt und dass er mich auch kennt. Ich bin ein leidenschaftlicher Bildhauer. Ich liebe die kraftvolle Umgebung der Berge hier. Ich bin ein glücklicher Ehemann und Vater. Mein Name ist Christian Bold und ich bin Mormone.